gegenüber zieht gerade irgendjemand ein. Oh, vielleicht ein Mädchen in deinem Alter. Wäre schön, wenn du eine Freundin hättest. Ich hab Freunde. Allerbeste Freundinnen für immer. Sei einfach du selbst, er wird dich lieben. Johnny, komm, Kate ist hier, komm! Seit wann denken Sie schon daran, den Mann zu vernaschen, der Ihre Gehaltschecks unterzeichnet? Ich stehe nicht auf Johnny Ryan. Okay. Live aus Seattle, das ist Tully Hart. Wow! Tully! Gibt es Probleme zu Hause? Ja, sie wird sich scheiden lassen, von meinem Dad. Du bist tausendmal mutiger als ich. Du verstehst nicht, wie es sich anfühlt zu versagen. Du hast noch nie was nicht geschafft. Herzlich willkommen zu Girlfriend Hour. Ich bin Tully Hart. Ich freue mich sehr. Ich bin wieder allein und es fühlt sich scheiße an. Du hast mich. Aber ich möchte wissen, wie die wahre Tully Hart ist. Ich will das nicht. Sei keine Spielverderberin. Aufzuwachsen ist für niemanden einfach. Seht zu, dass sich euch keiner in den Weg stellt. Kein Mann. Keine Gesellschaft. Keine Kinder. Ich ziehe es vor, lieber nach vorn zu schauen. Ich bin auf dem besten Weg, ein Star zu werden. Aber sowas von... Liebe verändert alles. Sich darauf einzulassen ist oft angsterregend. Ich bin schwanger. Einem anderen Menschen sein Herz zu schenken, erfordert sehr viel Vertrauen. Manchmal ist der Weg etwas holprig. Naja, wir haben uns ziemlich schnell in diese Hochzeitsnummer gestürzt. Dann gehst du jetzt also? Ja. Ich weiß nicht, was ich will und wer ich bin. Das muss ich jetzt rausfinden. Das ist meine Show. Sie stehen unter Vertrag. Ich kündige. Du bist zu weit gegangen, Tully. Wen wundert's? Du weißt ja sowieso nicht, was Grenzen sind. Ich werde für dich da sein, egal was kommt. Wo willst du hin? Ich wollte zu dir. Ich glaube, ich liebe ihn immer noch. Ich dachte, du wärst gegangen. Komm schon, Kate. Denkst du nicht, du hast mich genug bestraft? Ich habe gesagt, ich werde dir das, was du getan hast, nie verzeihen. Was daran hast du nicht kapiert? Das kann nicht dein Ernst sein. Ich will dich nie wiedersehen.